Die Verbrecher wählten die falschen Fahrzeuge für ihre Flucht. Ein 21 Meter langes mobiles Haus, einen alten Schulbus und einen 18-Rad LKW. Sie haben die Polizei regelrecht in den Wahnsinn getrieben. Der Adrenalinspiegel steigt. Am Morgen des 30. Mai 2023 wählte ein Mann ein ungewöhnliches Fortbewegungsmittel, um vor der Polizei zu fliehen. Er stahl einen Schulbus in der Nähe von Cincinnati, Ohio und versuchte, der Polizei zu entkommen. Der Verdächtige Chad R. Murdoch entführte den gelben Schulbus des Modells 2001 gegen 10:15 Uhr gegen Mittag und wurde sofort von der Polizei verfolgt. Es begann eine Verfolgungsjagd auf einer ungewöhnlichen Route. Die gute Nachricht war, dass sich keine Schüler im Schulbus befanden. Dennoch war es ein großes Risiko, dass dieses große und schwere Fahrzeug weiter im Verkehr unterwegs war. Der Verdächtige bog von der Straße ab und fuhr auf ein Feld, wo er mit hoher Geschwindigkeit weiterflüchtete. Die Flucht dauerte insgesamt etwa eine Stunde. Wir zeigen Ihnen die kritischsten Momente. Ein typischer amerikanischer Schulbus ist in der Regel 10 bis 12 Meter lang, etwa 2,4 Meter breit und 3 Meter hoch. Sein Leergewicht liegt im Durchschnitt zwischen 9 und 12 Tonnen. Der größte Nachteil dieser Busse ist ihre Manövrierfähigkeit und ihr Bremsweg. Trotz alledem ist es unglaublich, dass er eine Stunde lang vor der Polizei fliehen konnte. Während seiner Flucht fuhr der Fahrer mehrmals in Maisfelder und verursachte Schäden für die Bauern. Dieses Mal fuhr er in einen Friedhof und störte die Toten. Zum Glück beschädigte er keine Grabsteine.
Murdoch fuhr mehrmals auf die Autobahn und dann wieder in die Felder. Eine Polizeitruppe verfolgte ihn. Wie in einer Szene aus dem Film Mad Max bewegte sich eine riesige Staubwolke ständig von Ort zu Ort. Während der Verfolgungsjagd wurden nicht nur viele Felder beschädigt, sondern auch zahlreiche Polizeifahrzeuge. Der Verdächtige konnte schließlich gestoppt werden, als er auf ein Feld fuhr. Die Polizei beendete die Verfolgungsjagd, nachdem sie die Reifen des Busses mit einem Reifenpannengerät zerstochen hatte, und nahm Murdoch fest. Bei dem Vorfall wurden weder Beamte noch Verdächtige schwer verletzt, jedoch wurden sowohl die Einsatzfahrzeuge als auch die umliegenden Felder beschädigt. Murdoch wurde wegen schwerer Straftaten wie Widerstand gegen die Polizei, gefährliche Flucht mit einem Fahrzeug, Besitz von Diebesgut und Sachbeschädigung festgenommen. Ein als gestohlen gemeldeter weißer Lieferwagen wurde von Flockkameras entdeckt. Die Polizei fand das Fahrzeug auf der Avenue, doch als der Verdächtige die herannahenden Polizeibeamten sah, begann er mit einer plötzlichen Manöver in Richtung Westen zu fliehen. Zu diesem Zeitpunkt war der Verkehr gering und die Wetterbedingungen günstig, was zu einer raschen Ausweitung der Verfolgung führte. Die Einsatzkräfte setzten zunächst einen Nagelstreifen ein, um den verdächtigen Lieferwagen zu stoppen. Anschließend wurde der langsamer werdende Lieferwagen durch eine Barriere gestoppt. Dies könnte eine der interessantesten Fluchtgeschichten sein, die wir bisher gesehen haben. Am Thanksgiving-Feiertag bemerkten Polizeibeamte auf der Autobahn einen Pickup-Truck, der ein etwa 21 Meter langes Wohnmobil zog. Unter normalen Umständen würde ein solcher Transport eine Sondergenehmigung und eine Eskorte erfordern, und er sah nicht gerade legal aus. Es war fast so, als würde ein Gebäude im dichten Verkehr fahren. Als die Polizei ihn anhielt, versuchte der Fahrer zu fliehen und es kam zu einer Verfolgungsjagd.
Auf den Dashcam-Aufnahmen ist zu sehen, wie das riesige Wohnmobil zwischen den Fahrspuren hin und her schlingert und nur sehr eingeschränkt manövrierfähig ist. Das bedeutete praktisch eine Blockade der Autobahn. In einer scharfen Kurve kam das 21 Meter lange Wohnmobil von der Straße ab und stürzte in einen Graben. Zu diesem Zeitpunkt hatte der Fahrer bereits abgebremst. Es schien, als hätte er erkannt, dass er nicht entkommen konnte. Ohne weiteren Widerstand ergab er sich. Gegen Mittag ging eine Meldung über einen weißen 18-Rad LKW ein, der im Zickzack fuhr. Als Campbell das Fahrzeug sah, bemerkte er, dass die Kabine hin und her schwankte und obwohl er die Lichter einschaltete, hielt der Fahrer nicht an. Daraufhin schlossen sich Patton Village, Montgomery County Precinct 4, das Montgomery County Sheriff's Office und Einheiten des DPS der Verfolgungsjagd an. Obwohl die Geschwindigkeit 75 Meilen pro Stunde nicht wesentlich überschritt, stellte das unkontrollierte Fahrverhalten des riesigen 18-Rad-LKW ein großes Risiko auf der Autobahn dar. Der Fahrer bog an der gesperrten West Loop 610 in die obligatorische Ausfahrt ein, machte eine weite Kehrtwende und fuhr dann in entgegengesetzter Richtung bis nach Houston City Center. Mit diesem schweren Fahrzeug bereitete er buchstäblich den Boden für eine Katastrophe in der Stadt. Von der Innenstadt fuhr er zum Medical Center und von dort über die Ship Channel Bridge wieder auf die Autobahn. Auf dem Katy Freeway überfuhr er die Plastikbarrieren zwischen den Hauptspuren und den HOV-Spuren und entkam 5-mal den Spike-Streifen. Während der Verfolgungsjagd über Brookshire gelang es den Polizisten schließlich, die Reifen zu durchschießen, woraufhin diese langsam Luft verloren. Der Fahrer, der in Cinco Ranch einbog, fuhr mit einer Geschwindigkeit von 15 bis 30 Meilen pro Stunde durch die Nachbarschaft und stieß dabei mit einem weiteren Fahrzeug zusammen. Als die Reifen vollständig zerfetzt waren, brach der Öltank auf und Öl verteilte sich über eine Strecke von mehr als einer Meile. Der rechte Vorderreifen rauchte, als er Fools Heer erreichte und ironischerweise auf dem Parkplatz der Polizeibehörde von Fools Heer zum Stehen kam.
Der 51-jährige Christopher John Lubowski wurde festgenommen. Im Fahrerhaus wurde eine brauchbare Menge Meth gefunden, im Anhänger befanden sich die Bodenplatten von Chevrolet-Pickups und verschiedene Autoteile. Am Morgen des 29. August 2024 begann der 29-jährige Alvin Richard gegen 3 Uhr mit einem gestohlenen Bus seine Flucht vor der Arkansas State Police. Die Trooper nahmen die Verfolgung auf dem US Highway 70 in westlicher Richtung auf und eine rasante Verfolgungsjagd begann. Are y'all on Provo yet or not? Yeah, we're coming back towards 40. We're at Bethany. Yeah, we're out in front of the Sonic at Bethany at 51. I'm coming up on Provo now. I'm trying to get in front of it. Alright, hey, go keep the net clear, okay? Die Trooper versuchten, den Bus durch eine Straßensperre zu stoppen, was jedoch nicht gelang. Move into. In den USA ist es zwar selten, aber rechtlich möglich, gestohlene schwere Personenkraftwagen durch Schüsse auf die Reifen zu stoppen. In Deutschland hingegen wird in ähnlichen Fällen in der Regel vorrangig auf Straßensperren und physische Barrieren zurückgegriffen. Was ist Ihrer Meinung nach der sinnvollste Weg bei einer solchen Verfolgungsjagd? Teilen Sie uns bitte Ihre Meinung mit. Continuing westbound to the rail yard. Hey, y'all got locked in? Alright, 23 or 297, I'm 28. I'll take the radio. We're still about to be around an hour to the rail yard. Westbound to the rail yard. We're continuing. We are
back by some large storage tanks coming into a employee parking lot. I don't see any civilians in the way. Oh, there. I think if we continue this way, we might come out by the parole office. I'm not really sure. Come out by the parole office, not really sure. Anybody get stuck on the track? Der Bus, der in die Gleisanlage an der Adresse 1020 West Bethany fuhr, wurde dort von Sergeant Gabe Monroe gestoppt. Monroe schoss auf die Reifen, um das Fahrzeug außer Gefecht zu setzen, sodass der Bus nicht mehr fahren konnte. Der Verdächtige wurde bei dem Vorfall nicht verletzt und in Gewahrsam. Die Staatsanwaltschaft von Pulaski County kam in ihrer Bewertung vom 8. Januar 2025 zu dem Schluss, dass Monroes Einsatz tödlicher Gewalt rechtmäßig und gerechtfertigt war. Vergessen Sie nicht, sich für weitere Videos anzumelden.